Lernen Sie Verpflichtungen und etablierte Traditionen kennen. Eltern müssen ihren Kindern die Pflichten beibringen, die alle Muslime erfüllen müssen, und sie dazu anhalten, so viele der etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wie möglich zu befolgen. Daher müssen Eltern danach streben, korrektes islamisches Wissen zu erlangen, damit sie ihre Kinder richtig unterrichten können. Sie müssen jemanden organisieren, der sie unterrichtet, wenn sie selbst noch dabei sind, die Pflichten des Islam zu erlernen. Eltern können nicht in Unwissenheit leben und ihren Kindern einfach befehlen, Wissen zu erlangen. Es ist kein Geheimnis, dass ein Kind seine Eltern nachahmt. Wenn ein Elternteil Unwissenheit dem Wissenserwerb vorzieht, ist die Wahrscheinlichkeit groß, dass es auch sein Kind tut. Wissen zu erlangen, um danach zu handeln und seine Kinder zu unterrichten, ist ein wichtiger Aspekt der richtigen Kindererziehung. Dies ist einer der Gründe, warum der Erwerb nützlichen Wissens für alle Muslime gemäß einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 224, obligatorisch ist. Einfach ausgedrückt, wie können Eltern ihr Kind führen, wenn sie unwissend sind? Das ist wie der verlorene Reisende, der andere verlorene Reisende führt. Fangen Sie früh an. Es ist tödlich, seine Kinder nicht von klein auf gut zu erziehen und zu glauben, sie würden mit zunehmendem Alter einen guten Charakter entwickeln. Für ältere Kinder ist es viel schwieriger als für jüngere Kinder, ihren Charakter zu ändern. Deshalb müssen Eltern dafür sorgen, dass sie ihre Kinder von klein auf unterrichten und anleiten. Deshalb riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Muslimen in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 495, ihre Kinder zu ermutigen, ihre Gebete zu verrichten, bevor sie erwachsen werden und es für sie zur Pflicht wird. Dieser Hadith kann und sollte auf alle Aspekte des Lebens eines Kindes angewendet werden. Diese frühe Vorbereitung stellt sicher, dass Kinder einen guten Charakter entwickeln, bevor sie in ihren Gewohnheiten festgefahren sind. Es ist kein Geheimnis, dass es sehr schwierig ist, seinen Charakter zum Besseren zu ändern, wenn man einmal in seinen Gewohnheiten festgefahren ist. Mit gutem Beispiel vorangehen. Der nächste Aspekt der Erziehung frommer Kinder ist, dass die Eltern ein gutes Beispiel geben. Alle Eltern möchten, dass ihre Kinder fromm sind, aber das ist unwahrscheinlich, wenn sie selbst einen schlechten Charakter haben. Viele Eltern beschweren sich oft, wenn ihre Kinder die obligatorischen Gebete nicht verrichten. Und in vielen Fällen haben die Eltern selbst ihre Gebete nicht eingeführt. Wenn Eltern ihre Zunge nicht im Zaum halten, wie können sie dann von ihren Kindern erwarten, dass sie es tun? Kinder ahmen ihre Eltern nach. Wenn ihre Eltern wenig Wert darauf legen, Frömmigkeit zu entwickeln, werden es ihre Kinder in den meisten Fällen auch tun. Daher ist es wichtig, dass Eltern das praktizieren, was sie predigen. Niemand verlangt Perfektion, aber sie müssen sich bemühen, ihre Pflichten um jeden Preis zu erfüllen und so viele der etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wie möglich umzusetzen. Diese richtige Einstellung wird ihre Kinder ermutigen, dasselbe zu tun. Freundlichkeit. Ein Aspekt der richtigen Kindererziehung besteht darin, sie ständig und liebevoll zu gutem Verhalten zu ermutigen. In den meisten Fällen wird Aggression ein Kind nur von den Wünschen der Eltern abbringen. Wie in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6601 empfohlen wird, bevorzugt Allah, der Erhabene, in allen Angelegenheiten Freundlichkeit. Eine Familie wird daher gesegneter sein, wenn sie einander freundlich behandelt. Aggression sollte nur in seltenen Fällen eingesetzt werden, aber selbst dann muss sie kontrolliert werden und darf nur im Ton der Eltern zum Ausdruck kommen, nicht in ihren körperlichen Handlungen. Dies ist vergleichbar mit der Bestrafung eines Kindes in Grenzen, wenn Freundlichkeit nicht hilft, z.B. Hausarrest. Aber in den meisten Fällen ist Freundlichkeit vorzuziehen und sollte in Worten und Taten zum Ausdruck kommen, z.B. indem man Kinder, die sich gut benommen haben, mit Geschenken belohnt. Geschenke ohne Grund können Kinder verwöhnen, aber sie für gute Leistungen z.B. in der Schule zu belohnen, ist ein wichtiger Aspekt bei der Erziehung frommer Kinder. Vor Sünden warnen. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, ihnen von klein auf beizubringen,
sich von Sünden und schlechten Eigenschaften wie Lügen fernzuhalten. Eltern sollten diesen Aspekt nicht einfach ignorieren, indem sie behaupten, ihr Kind werde für seine Taten nicht zur Verantwortung gezogen. Diese Einstellung wird Kinder nur dazu ermutigen, mutiger zu werden und negative Eigenschaften anzunehmen, die sie nur schwer wieder loswerden können, wenn sie erst einmal erwachsen sind und für ihre Taten zur Verantwortung gezogen werden. Sie sollten an den allumfassenden Blick Allahs, des Erhabenen, erinnert werden, damit sie von klein auf von heimlichen und öffentlichen Sünden Abstand nehmen. Dies wird sie auch dazu ermutigen, sowohl heimliche als auch öffentliche gute Taten zu vollbringen. Eine gute Umgebung. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, sicherzustellen, dass sie ihre Tage in einer guten Umgebung verbringen. Die Umgebung, in der man Zeit verbringt, hat einen großen Einfluss auf sein Verhalten und seinen Charakter. So wie eine Bibliothek der beste Ort ist, um für weltliche Prüfungen zu lernen, eignen sich bestimmte Orte besser für die Charakterentwicklung eines Kindes, wie eine Moschee oder ein beaufsichtigtes Bildungszentrum. Eltern sollten nie achtlos darauf sein, wo ihre Kinder sind, denn dies ist der erste Schritt in Richtung Sünde und Verbrechen. Gute Kameradschaft. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder ist, dafür zu sorgen, dass sie gute Freunde haben. Wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4833 riet, folgt eine Person der Religion ihrer Freunde. Das bedeutet, dass eine Person die Eigenschaften ihrer Freunde annimmt. Ein ähnlicher Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4829, warnt, dass ein schlechter Freund eine Person genauso beeinflusst, wie ein Schmied die Menschen um ihn herum mit Feuer oder Rauch beeinflusst. Ebenso wird ein guter Mensch seine Freunde positiv beeinflussen, so wie ein Parfümverkäufer, dessen gut riechendes Parfüm andere beeinflusst. Eltern können diese Pflicht nicht ignorieren, da sie der Hauptgrund dafür ist, dass Kinder auf die schiefe Bahn geraten. Die Mehrheit der Jugendlichen, die kriminell werden, ist aus diesem Grund. Eltern müssen ihre Kinder über die Gesellschaft ihrer Kinder befragen und sie treffen, um sicherzustellen, dass sie als Gesellschaft geeignet sind. Gute Gesundheit. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, dass die Eltern dafür sorgen, dass ihre Kinder einen gesunden Körper, Geist und eine gesunde Seele entwickeln. Ein Teil der Entwicklung eines gesunden Körpers ist Sauberkeit. Dies wurde vom heiligen Propheten Muhammad als Teil des Glaubens erklärt, Frieden und der Segen sei auf ihm, heißt es in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 534. Kinder sollten dazu angehalten werden, ihren Körper, ihre Kleidung und ihr Schlafzimmer sauber zu halten. Das ist eine gute Möglichkeit, sie auf die körperliche Anbetung vorzubereiten, die körperliche Reinheit erfordert, wie etwa das Gebet. Außerdem hilft es, ihren Charakter zu stärken, etwa indem sie unabhängig werden, indem sie ihre eigene körperliche Kraft nutzen, anstatt sich darauf zu verlassen, dass andere Dinge für sie tun. Tatsächlich werden Kinder, denen diese grundlegenden Manieren nicht beigebracht werden, zu einer Belastung für ihre zukünftigen Ehepartner. Viele Ehepaare streiten sich über Kleinigkeiten, wie etwa, dass ihr Schlafzimmer nicht aufgeräumt ist. Ein äußerst wichtiger Aspekt für die Entwicklung eines gesunden Körpers ist der Verzehr von erlaubten Nahrungsmitteln. Sie sollten ermutigt werden, sich ausgewogen zu ernähren und dabei Verschwendung und Extravaganz zu vermeiden. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen sei mit ihm, rät der Schlüssel zum guten Essen in einem Hadith, der in Sunan Ibn Majah Nummer 3349 zu finden ist. Man sollte seinen Magen in 3 Teile teilen, einen Teil für Essen, den zweiten für Wasser und den letzten Teil sollte man leer lassen. Dies kann erreicht werden, indem man aufhört zu essen, bevor man sich satt fühlt, wenn man noch leicht hungrig ist. Kapitel 7 Al-A'raf, Vers 31. Und esst und trinkt, doch übertreibt es nicht. Wahrlich, er liebt die Übermaßenden nicht. Eltern sollten ihre Kinder ermutigen, sich körperlich zu betätigen, ohne dabei ihre religiösen und weltlichen Bildungsaktivitäten zu beeinträchtigen. Dies wird ihnen helfen, einen starken und gesunden Körper aufzubauen, der ihnen bei ihren religiösen Pflichten wie dem Fasten hilft.
Darüber hinaus ist es für Kinder eine hervorragende Möglichkeit, innerhalb der Grenzen des Islam Spaß zu haben. Denn ein Kind, das mit dem Studium religiösen oder weltlichen Wissens überlastet ist, ohne an unterhaltsamen Aktivitäten teilzunehmen, wird sich mit zunehmendem Alter eher von diesem Wissen abwenden und weniger von seinen Eltern und Verwandten beeinflusst werden. Es ist wichtig, Kindern zu zeigen, dass der Islam eine einfache Religion ist, wie in einem Hadith in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 287 empfohlen wird. Eine einfache Religion, die es einem erlaubt, die erlaubten Freuden der Welt in Maßen zu genießen und die einen ins Paradies im nächsten Leben führt. Behandeln Sie Kinder gleich. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder ist, fair zu sein und alle Kinder gleich zu behandeln. Ein Kind sollte nicht mehr gelobt oder ermutigt werden als seine Geschwister, da dies zu Feindseligkeit zwischen den Kindern führen kann. Nur zu besonderen Anlässen wie Geburtstagen kann es akzeptabel sein, ein Geschenk nur für ein Geschwisterkind zu kaufen. Ausgewogene Ausgaben. Es ist wichtig, Kindern ein Gleichgewicht zwischen Geiz und Verschwendung beizubringen. Eltern sollten nur dann Geld für Dinge ausgeben, wenn es notwendig ist, aber Extravaganz und Verschwendung vermeiden. Heutzutage achten Kinder sehr auf die Kleidung, die sie tragen, und die Dinge, die sie besitzen. In vielen Fällen kann dieses Verhalten sogar ihr Selbstvertrauen im Umgang mit anderen beeinträchtigen. Um einem Kind Selbstvertrauen zu vermitteln, sollten Eltern für diese Dinge Geld ausgeben, ohne verschwenderisch zu sein, denn Selbstvertrauen ist ein unschätzbares Geschenk, das Eltern einem Kind machen können. Es ist wichtig zu beachten, dass dies nicht bedeutet, dass ein Kind verwöhnt werden sollte, da dies zu anderen negativen Eigenschaften wie Stolz führen kann. Nicht alle Wünsche von Kindern sollten erfüllt werden, nur die Vernünftigen, die sich in Grenzen halten, sollten besonders zu besonderen Anlässen oder zur Ermutigung, härter zu arbeiten, erfüllt werden. Wenn man seinen Kindern dieses Gleichgewicht praktisch vorlebt, ist dies eine hervorragende Möglichkeit für sie, diesen ausgewogenen Ansatz zu übernehmen, wenn sie älter werden. Respekt zeigen. Es ist wichtig, dass Eltern einander respektvoll behandeln, insbesondere vor ihren Kindern. Wenn eine Person ihren Ehepartner vor ihren Kindern nicht respektiert, führt dies nur dazu, dass die Kinder den Respekt vor beiden Eltern verlieren. Tatsächlich wird ein Kind diese Haltung sogar übernehmen und andere auf die gleiche Weise nicht respektieren, wie seine Eltern einander nicht respektieren. Darüber hinaus sollten Eltern andere Verwandte nicht vor ihren Kindern kritisieren, da dies dazu führen würde, dass ihre Kinder den Respekt vor ihren Verwandten verlieren. Es ist äußerst schwierig, die Bindungen und Rechte von Verwandten aufrechtzuerhalten, wenn man wenig Respekt vor ihnen hat. Leider ist dies ein Aspekt der Erziehung frommer Kinder, der von Eltern, insbesondere asiatischen Eltern, oft übersehen wird. Ständig schimpfen. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, dass Eltern ihre Kinder nicht wegen jeder Kleinigkeit kritisieren, insbesondere nicht wegen Kleinigkeiten. Am besten ist es, sie zuerst wegen wichtigerer Dinge zu kritisieren, wie zum Beispiel Lügen. Wenn Eltern Kritik wegen Kleinigkeiten üben möchten, sollten sie dies freundlich tun, da Kleinigkeiten nicht mit Härte angegangen werden müssen. Privat beraten. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, sie nicht öffentlich zu ermahnen. Am besten geschieht dies privat, da sich ein Kind möglicherweise schämt, wenn dies vor anderen, einschließlich seiner Geschwister, geschieht. Verlegenheit und Wut sind zwei Eigenschaften, die eine Person, insbesondere ein Kind, davon abhalten können, gute Ratschläge anzunehmen. Beides kommt häufig vor, wenn eine Person öffentlich ermahnt wird. Mäßige Disziplin. In manchen Fällen ist es notwendig, Kinder zu bestrafen, um einen guten Charakter zu entwickeln. Aber diese Bestrafung sollte immer milde und verbal und nicht gewalttätig sein, da dies der Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, gemäß einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 1984 entspricht. Die milde Bestrafung sollte sich eher auf Dinge wie den vorübergehenden Entzug von Privilegien konzentrieren, zum Beispiel die Wegnahme der Spielkonsole.
Eine harte Bestrafung kann zu einem schlechten Charakter führen und Kinder sogar dazu verleiten, anderen zu schaden, wenn sie wütend sind. Vermeiden Sie es, Kinder zu verwöhnen. Ein Kind sollte nicht übermäßig verwöhnt werden, da dies dazu führen kann, dass es einen Überlegenheitskomplex entwickelt, bei dem es erwartet, dass andere immer seine Meinung und seinen Weg akzeptieren. Dies kann für sie besonders verheerend sein, wenn sie erwachsen werden und sich mit anderen Aspekten des Lebens wie Arbeit und Ehe auseinandersetzen müssen. Ein Kind sollte mit dem Nötigsten versorgt werden und zu besonderen Anlässen Geschenke bekommen, um es zu ermutigen, in der Schule und im Islamunterricht härter zu arbeiten. Vermeiden Sie Faulheit. Eltern sollten ihre Kinder nicht dazu ermutigen, faul zu werden. Dies kommt vor allem in asiatischen Haushalten vor, wo die Eltern, insbesondere die Mutter, alle Hausarbeiten für ihre Kinder erledigen, obwohl sie körperlich dazu in der Lage sind, wie zum Beispiel morgens das Bett zu machen. Dies fördert nur die Faulheit und verhindert, dass die Kinder einen disziplinierten Lebensstil entwickeln. Dies wiederum wird ihnen in späteren Jahren, beispielsweise in der Ehe, große Probleme bereiten. Viele Scheidungen erfolgen einfach deshalb, weil ein Ehemann oder eine Ehefrau sich weigert, einfache Hausarbeiten zu erledigen und stattdessen erwartet, dass ihr Ehepartner diese erledigt, so wie es ihre Eltern in ihrer Kindheit für sie getan haben. Unabhängigkeit. Ein weiterer Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, nicht zu sehr vorsorglich zu sein. Obwohl dies heutzutage ein seltener Fehler von Eltern ist, kann es dennoch verhindern, dass Kinder aus Sicherheitsgründen unter Verschluss gehalten werden, um ihre Unabhängigkeit zu fördern. Ein ausgewogener Ansatz ist am besten, bei dem ein Kind sicher überwacht wird, ohne seine Charakterentwicklung zu behindern. Beleidigung von Kindern. Es ist wichtig, Kinder nicht herabzusetzen, wenn sie Fehler machen, denn das führt nur dazu, dass sie ähnliche Verhaltensweisen annehmen und in manchen Fällen ihr Selbstvertrauen schädigen. Selbstvertrauen ist eine Schlüsseleigenschaft für den Erfolg. Von Zeit zu Zeit Spaß mit Kindern zu haben, ist wichtig, aber Eltern sollten sich nicht oft über sie lustig machen. Die einzige Ausnahme ist, wenn man weiß, dass das Kind es nicht ernst nehmen wird. Fest an guten Regeln festhalten. Ein Aspekt der Erziehung frommer Kinder besteht darin, dass Eltern an festgelegten Regeln und den richtigen Entscheidungen festhalten, die sie getroffen haben. Wenn Eltern ihre Kinder immer nachgeben, verwöhnen sie nur und halten sie davon ab, die Aussagen und Entscheidungen ihrer Eltern ernst zu nehmen. Das bedeutet nicht, dass sie nicht die Richtung ändern sollten, wenn sie falsch liegen, aber wenn die richtige Entscheidung getroffen wurde, sollten sie fest daran festhalten. Schenken Sie Kindern Zeit. Es ist wichtig, dass Eltern ihren Kindern Zeit widmen, indem sie sich zu ihnen setzen und sie nach ihrem Tag und ihren Aktivitäten fragen und mit wem sie täglich Zeit verbringen. Leider sind manche Eltern so sehr damit beschäftigt, Geld zu verdienen, dass sie sich so verhalten, als ob dies ihre einzige Verantwortung für ihre Kinder wäre. Dabei vernachlässigen sie wichtigere Pflichten, wie sich täglich Zeit zu nehmen, um mit ihnen zu sitzen und zu sprechen. So kann das Kind sich wohler fühlen, wenn es Probleme mit seinen Eltern bespricht. Wenn Eltern jedoch immer zu beschäftigt sind, kann es sein, dass ihre Kinder bestimmte Probleme zu unangenehm finden, was nur dazu führt, dass sie diese Dinge mit anderen Leuten besprechen, und manche dieser Leute werden die Kinder mit schlechten Ratschlägen in die Irre führen. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com